What's up? How are you doing, Peg? What's up? What's up? What's Was popping, geht ab? Peg? Was geht ab? Was geht ab? Hast du abgeklärt? Nee, noch nicht, aber da unten steht Juna, komm mal mit. Hier gerade, der würde gern als Security anfangen. Ich weiß nicht, wie das aussieht. Haben wir da noch einen Platz in der Rückhand oder gar nicht? Boah, also das muss man ganze, also das muss man das Ganze mal angucken. Hey, yo, ich bin Pac, yo. You know what I mean? Verstehe, verstehe. Wir machen so, nach dem Feierabend werden, zwei sollten sich noch vorstellen, aber ich glaube, die wollen mehr Tänzer sein, aber das Problem ist, wir haben halt schon einige Tänzer. Ich würde den hier aber vorbeziehen. Also mit dem habe ich schon eine echt gute Unterhaltung geführt, mit dem Herrn. Machen wir Feierabend. Das heißt, wir können ja dann nachher im Team mal so ein bisschen so eine Besprechung machen, weißt du? So eine Vorstellung. Ja, verstehe. Wäre das gut Dann für bleib dich? mal hier, dann bleib Ja, mal hier einfach. Und Okay, dann, super. Setz dich mal da vorne auf die Couch. So. Ja, genau. Hit you back in a minute. I don't play tag, bitch, I've been it. We don't fuck with lies. Noch We just keep it pushing like aye, aye, aye. Why men great till they gotta be great? Don't text me, tell it straight to my face. Yeah. God damn it, I love that. Fresh photos with the bar. Shit is on fire. Feel me? Minnesota Vikings. True hurts needed something more exciting. Handy. Borat. Handy. Bad, So viel, du hast echt bad bitch got a du hast wirklich zu viel TikTok. Ja, ich kann alles. Hier. Wendy, she's my best friend. And a little bad. Boah, da kack nicht rein, Mann. Ja, hier. Let's go, baby, show me your best. Ich zeig dir das gerade schon hier. Aber ich muss sagen, wenn die macht Ja, mich wenn schon du so doch ein so viel bisschen Geld hast, geh doch Private Dance, Mann. War ich doch schon, Homeboy. Wie war das? Gewartet. Brutal, Oh, sagt. Der fette Jungfuß! Yeah. Kennst du nicht? Ja, okay. Yo, Gangster. Yo, what's up, sweetie? Yo. Wie ist dein Name, Sweetie? Aguilera. Aguilera, verstehe. Mein Name ist Pac. Ah, so wie Tupac? So wie Tupac. Ich heiße Paco. Aber alle nennen mich Pac. Hi, Paco. Was geht? Ja, nix, ne? Arbeit halt. Ja, schön. Danke. Sehr entspannend, euch zuzusehen. Dankeschön. Eigentlich sollte es eher aufregend sein. Ja, es ist beides. Vielleicht hat der Mann ja schon zu viel gesehen, weißt du? Kann sein. Ich glaube, er will uns nicht mehr sehen. God damn it. Wie kann man den Platz nicht leben? Hättest du gerade Lust auf ein also Bewerbungsgespräch, so, Reza? Ja, können wir machen, auf jeden Fall. Okay, machen wir so. Ey, yo, das ist mein Homeboy Pac, yo. Ah, Kenn den. Ja, ich bin mit dem Scheiß aufgewachsen, ja. Echt? Mach's gut, Pac. Ja, man sieht sich. Korrekt. Wie war So. dein Name nochmal? Ich bin Jona. Jona. Da ist immer sehr wichtig, dass wenn du also bei uns im Funk, so dass wir halt immer wissen, so dass jemand da ist. Das heißt, du könntest mir gerade mal folgen, gehen wir gerade schnell ins Lager. Ich hätte nämlich noch so GPS-Tracker, das heißt, dass wir halt genau wissen, wo wir ein bisschen unterwegs sind. Es geht ja auch darum, dass vielleicht, wenn mal irgendwas passiert, dass wir eigentlich immer direkt so schnell wie möglich helfen können. So, das heißt, ich gebe Ihnen gleich den Tracker. Haben die dich eingestellt? Ja, Ja, dann komm mit, wir gehen zur Party. Okay.